Vor langer Zeit verliebten sich zwei Pferde verfeindete Herden ineinander. Sie gebaren Zwillingsfohlen, die von den Herden ungewollt waren. Als die Herden sie loswerden wollten und der Vater starb, floh die Mutter mit den Fohlen, die sich verstritten und die verfeindeten Herden übernahmen. Doch alles sollte sich mit der Geburt eines silbernen Hengstes ändern. Sie, sag es uns, oder wir machen euch alle. Meine Herde ist genauso stark wie deine. Du Feigling lässt ja sogar deine Fohlen kämpfen. Was? Verzieh dich, Scooter, oder ich zwick dich in die Nüstern. Ich bin ein Krieger. Kommt schon, Leute. Zwei gegen einen ist unfair. Hey! Los, husch, husch, weg hier. Och, Mann, oh. Vielen Dank. Du solltest am besten auch verschwinden. Danke, Falada. Also, ich höre, wo ist er? Silver Proud war einer meiner talentiertesten Neulinge. Da habe ich aber einen anderen Eindruck. Halt bloß die Schnauze. Du hast doch überhaupt keine Ahnung. Hast du denn eine Ahnung, wie viel mir Pina und Black bedeutet haben? Wenn sie dir wirklich so viel bedeutet hätten. Warum hast du dein Black nie erzählt, dass du nicht sein Vater bist? Jetzt bist du es, der keine Ahnung hat. Er sollte es nicht erfahren, weil sein Vater es so wollte. Tiere wollte nicht, dass die Wölfe wissen, dass er in meiner Herde einen Sohn hat. Na dann, wenn du meinst. Du bist das Letzte. Ich hasse dich. Ich hasse dich. Ach ja? Danke, vielen, vielen Dank. Ach, und bevor ich es vergesse, Thor, ich habe hier noch was für dich. Okay. Du bist ein Idiot, Thor. Genau wie dein Vater einer war. Danke für deine Hilfe, auch wenn du mich nur aufgehalten hast. Damit wirst du nicht durchkommen. Ich glaube fest daran, dass Silver Proud dich besiegen wird. Ich hatte gehofft, dass du das sagst. Denn dann wird es umso lustiger, wenn ich es doch tue. Zu schade, dass du das nicht mehr miterleben wirst. Denn dahin weißt du nicht mehr unter uns. Du verdammtes Steinblut, du! Verflucht sei deine ganze Art! An dir verschwende ich nicht noch mehr von meiner Kraft. Stirb schön! Hey, ihr beiden! Pina, du bist zurück! Und dreimal darfst du raten, wessen Schuld es war, dass ich überhaupt weg war. Du! Moment mal, das stimmt überhaupt nicht. Ich musste auf harten Steinen schlafen. Und als ich etwas trinken wollte, hat man mich nur ausgelacht und eingesperrt. Was? Raven, das stimmt überhaupt nicht. Genauso feige, wie ich dich in Erinnerung habe. Du stehst nicht mal zu den deinen Taten. Kein bisschen stolz. Das stimmt nicht. Raven, du weißt, dass es nicht stimmt.
dafür wirst du bezahlen. Und was hast du mit Black gemacht? Black hat er umgebracht. Raven, warte, warte, warte! Gut, wieder zu Hause zu sein. Oh ja, du sagst es, obwohl das hier gar nicht mein Zuhause ist. Komisch, ich dachte die ganze Zeit, bevor wir gegangen sind, dass hier mehr los gewesen wäre. Wo sind alle? Weg, wenn ich mich nicht täusche. Ach, ernsthaft? Und wohin? Wenn ich das wüsste, würde ich dann wohl immer noch hier rumstehen? Habt ihr das gehört? War das nicht ein Schrei? Das war Summer. Los, zum Fluss! Ja, ist es denn noch zu fassen? Die feiern eine Party und laden uns nicht ein? Silver, darf ich ihm bitte eine reinhauen? Lasst den Quatsch, ihr beiden. Das ist der Super-GAU, den ich eigentlich vermeiden wollte. Ist das da hinten nicht Kyla? Ja, sie ist es. Oh Mann, sie scheint sich einzuschleimen und hetzt Raven gegen Fuego auf. Hä? Was war das? Oh mein Gott! Tor! Was, Tor? Oh mein Gott! Was ist passiert? Kyla, du, ich hab versucht, sie aufzuhalten. Shh, liebe Zeit, so viel Blut. Ich helfe dir, okay, ich helfe dir. Nein, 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 du musst sie aufhalten. Puma, kümmere dich um ihn. Nein, es ist zu spät, Silverproud. Nein, nein, Thor, hör zu, ich rette dich. Gute Güte, nein! Hey, Puma, Silver! Was zum... Tina, was hast du für einen Schwachsinn erzählt? Das ist Kyla, ein Steinblut, eine Gestaltwandlerin. Das ist mein Junge. Ha! Sie hat uns verfolgt und in diesem Moment auch Thor getötet. Was? Black, komm sofort her. Was machst du überhaupt da oben? Raven, ich bin zu dem Schluss gekommen, dass das ein Ende haben muss. Ich ertrag das einfach nicht mehr. Junger Hengst, komm auf der Stelle hier runter. Ich denke gar nicht dran. Kyla ist der Grund, warum sich die Herden gespalten haben. Und sie ist auch der Grund für den Tod eures und meines Vaters, Mara. Verrückt geworden. Silver, was erzählst du da für einen Quatsch? Ihr habt richtig gehört. Mara war mein Vater und Luna ist bei meiner Geburt gestorben. Ich bin euer Bruder. Völlig unmöglich. Wie kann er sonst davon wissen? Kyla hat die Wölfe angestiftet, die schwarze Herde anzugreifen. Und nun will sie euch beide loswerden, um selbst die Macht zu ergreifen. Was? Du? Oh! Gut geredet, Silverproud. Nur hast du vergessen zu erwähnen, dass ich unsterblich bin. Egal, ob ihr meinen Körper tötet, mein Geist überlebt. Und deshalb habe ich das hier. Wie niedlich. Geh runter. Du hast einen Bergkristall dabei. Och, steht dir wirklich ausgezeichnet. Könnte es sein? Das ist doch... Der Stein des Lebens, richtig. Was? Nein! Nein! Doch, und es wird Zeit, dass deine Schreckensherrschaft ein Ende hat. Wo willst du denn hin? Snip!
So, und was willst du jetzt tun? Du weißt, dass deine Todesflüche gegen mich keine Chance haben. Oh nein, die vielleicht nicht, aber das hier schon. Nee. Damit wirst du nicht. Genau wie bei Thor auch. Silber! Fang! Thor, nein! Wenigstens eine gute Tat, bevor ich... Du hast Thor umgebracht! Und warte, was hast du... Kaila, Manjo, Heli, Chitereno, Yam, Talia! Nein! Nein! Ach, was passiert mit mir? Was hast du mit mir gemacht? Snit! Snit! Warum funktioniert das nicht? Gegen die Macht des Steins des Lebens kannst nicht einmal du etwas ausrichten. Du hast keine Kräfte mehr, bis ans Ende deiner Tage. Das wirst du bereuen. Das bezweifle ich. Warte, wo sind wir? Ist das Romaria? Nein, nein! Hey, du kannst mich doch nicht einfach hier lassen! Oh doch, Kaila, das kann ich. Du siehst es doch. Wollen wir hoffen, dass du deine Lektionen gelernt hast. Warte, Silver Proud, wir können über alles reden. Hey! Auf Nimmerwiedersehen, Kaila. Fechte. Nein, nein, nein! Schau mal, ein Pferdi! Hä? Hey, Pferdi, bleib doch stehen! Nein, nein, nein! Ferdi, komm her, ich werde dich Blümchen nennen. Oh, wir werden die besten Freunde. Silver, wir haben es geschafft! Das unschlagbare Trio auf immer vereint. Silver Proud, das war spitze, du hast uns alle gerettet. Silver Proud, du, Moment, es ist schon alles vorbei? Du hast gewonnen? Ja, aber dafür haben wir Thor verloren. Thor ist dir bis zur letzten Sekunde treu geblieben. Sein Tod war ein ehrenvoller Tod. Wir werden ihn nie vergessen. Nicht so voreilig, Ringo! Und du, Zwergenportion, bist? Delta, der Sterngeborene. Das Steinblut, das während dem Sternregen geboren wurde. Oh, da hat aber jemand gut aufgepasst im Unterricht. Silver, das Ding, das du da um den Hals trägst, trägt nicht umsonst den Namen Stein des Lebens. Hä? Nun gib schon her das Ding. Wenn du meinst. Hier. Lächte! Silver Proud, bin ich im Himmel? Oh, du lebst! Ich lebe? Ich lebe? Ja, ich lebe! Alles noch dran, nicht zu fassen. Danke, Delta. Oh, danke, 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 du bist der Größte! Weißt du, du bist der Erste, der das zu mir gesagt hat. Leute? Hä? Gibt es hier vielleicht was zu sehen, das ich verpasst habe? Pina! Black! Okay, alles wieder beim Alten. Sollten wir uns jetzt wieder hassen? Ich verzeih dir, Bruder. Jetzt weiß ich, dass es all die Jahre für unseren Streit überhaupt keinen Grund gab. Das war alles Kailas Schuld. Also heißt das, dass die Herden sich vereinen. Richtig. Frieden für immer und ewig. Psst, Yuki. Hä? Wer ist denn diese hübsch gute aussehende Stute da hinten? Hm? Das ist Ginger, meine Schwester. Hi! Mann, Puma, ihr wart ja voll mutig. Na, aber hallo. Na, willst du denjenigen kennenlernen, der deinen kleinen Bruder auf seiner Reise beschützt hat? Kima, halt die Klappe, du Idiot. Oh, aber gerne. Dann kann ich es ihn immer damit aufziehen. Das heißt also, wir können von heute an immer Freunde sein? Jeden Tag? Jede Stunde?
Genau das bedeutet es. Und ich habe endlich mein Schicksal erfüllt. Was mache ich denn jetzt? Bro, einfach mal entspannen. Hab einfach mal Spaß, falls du noch weißt, was das ist. Leute, wisst ihr was? Ich hätte mal wieder richtig Lust, bei einem Wettrennen zu verlieren. Na, worauf warten wir denn noch? Auf geht's!